Mach, mach, wie gesagt, ich wollte freiwillig rausgehen, du läufst mir mit ne Pistole halt zum Maul, ich rechere. Das hast du. Läufst mir mit ne Pistole hinterher, Digga. Gut. Kommst du mal mit, ne? Hab'n da Einzelhaft. Ja. Kleiner Schwasti. Hab' nicht das Geld dazu, also... Was passiert, wenn ich nicht bezahle? Bruder, dann kriegst du keine Grand-Freunds. Ich hab's dir gesagt. Ja, guck, jetzt dro... Ein Pidila droht mir, hat er selber zugegeben. Ein Pidila droht mir. Du Uhrensohn. Habt ihr gehört? Habt ihr gehört? Er droht mir, hat er selber gesagt.